Was bleibt? Was bleibt, wenn in den Bunkern lagen nicht mehr getanzt wird? Was bleibt, wenn die maroden Betonfassaden auf Hochglanz poliert werden? Was bleibt, wenn die Extravaganz flüstert und die Konvention schreit? Was bleibt, wenn der Tag der Tag und die Nacht die Nacht ist? Was bleibt, wenn sich alle schlafen legen? Und was bleibt, wenn das Licht wieder angeht? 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 They're calling us insane